unterwegs. Ein nach dem anderen muss man vielleicht zeitlich einige Gewohnheiten kontrollieren und sich ändern, ansonsten wird das zu spät. Heute bekommen wir viele natürlich diese Tipps von unseren Freunden. Irgendwann fühlen wir auch uns. Wir alle wollen schön aussehen, wir alle wollen aktiv sein und nur wenn wir gesund sind, dann können wir vielleicht alles gewünscht gemacht. Also Freunde, Fettlebigkeit, Motapa, das ist ja heutzutage im Thema. Überall wird darüber viel gesprochen. Männer, Frauen, Kinder, sogar diese Mittelaltermenschen, alle leiden solche Krankheiten. Ja, sie leiden an solche Krankheiten. Bitte schon, wer will beginnen? Es gibt natürlich viele Tipps, wir bekommen voneinander. Zum Beispiel, man muss sofort, also Essgewohnheiten ändern. Was bedeutet das? Wenn man sagt, Essgewohnheiten muss man ändern, das bedeutet ein bisschen wenig essen, nicht viel essen. Wenn wir viel essen, dann egal was wir machen, wird das alles dann ja, also sinnlos. Wir wollen zum Beispiel Yoga machen, aber wir essen zu viel, dann bekommen wir jeden Tag ein bisschen extra Fett. Das ist dann problematisch. Manche sagen, frühmorgen sollte man vielleicht warmes Wasser trinken. Das hilft vielleicht schon. Also physische Aktivitäten, ein bisschen wenig essen, könnte vielleicht helfen. Aber wir hören noch Tipps von anderen. Bitte schon, wer will beginnen? Einige sind vielleicht hier bestimmt für Tipps gekommen, extra heute. Ja, das ist mein Thema. Ich muss ja meine Gesundheit verbessern. Bitte schon, ja. Ja, so heutiges Thema ist sehr interessantes und auch aktuelles Thema. Die verlockende Essen, Schokolade, Kuchen, Pommes, Pizza und so weiter, können nicht jeder leisten. Leisten meine ich nicht wegen Geld, sondern wegen vielleicht Gewicht. Wir alle wissen schon, das Fettessen schmeckt gut, aber ist ungesund für uns. Unsere Zunge verlangt leckeres Essen, aber Bauch lieber gesundes Essen. Wenn wir zu viel essen, zu viel fettiges Essen und Süßigkeiten essen, bilden wir Reifen am Bauch. Außer ungesunde Essgewohnheiten, andere Gründe, die uns dick machen, sind als Folge. Zum Beispiel die Leute, die kaum bewegen und am Tisch arbeiten, nehmen sich schnell zu. Die Frauen nach Kindergeburt werden dick, besonders in Fällen, wenn sie sich operieren lassen, wie C-Section. Wegen verschiedener Krankheiten wie Hypothyroidismus, Diabetes und so weiter können auch man dick sein. So, jetzt erzähle ich die verschiedenen Wege, um Bauchfett loswerden. Erster ist, man muss regelmäßig körperliche Tätigkeiten machen, zum Beispiel laufen gehen, Sport treiben, Yoga machen. Auch Tanzenformen wie Zumba machen. Es macht uns sowohl Spaß als auch hilft uns fit zu bleiben. Auch heutzutage stehen viele Sport-Fitnessclubs im Trend. Viele Leute geben eine Menge Geld aus für solche Aktivitäten. Als nächstes möchte ich die Auswirkungen des Bauchfetts diskutieren. Die erste und am wichtigsten Wirkung ist, dass hohe Gewicht führt zu zahlreichen Krankheiten wie Herzinfarkt. Wir können nicht unsere Lieblingskleidungen tragen, weil sie uns nicht anpassen. Und wir machen uns lächerlich im Freundeskreis. Zum Schluss möchte ich hervorheben, dass nur man sich selbst um seinen Körper kümmern kann.
Niemand anderer kann das für uns tun. Ein gesunder Körper ist am wichtigsten, wie auch gesagt ist. Ein gesunder Geist lebt in einem gesunden Körper. Das ist alles. Sehr schön, wunderbar. Also wenn man eigentlich über solche Probleme oder ja, also meine Kleidungen passen nicht, sie passen mir nicht einfach. Die anderen können einfach lachen. Was für ein Problem ist das? Das ist kein echtes Problem, aber doch schon. Solche Probleme hier sind. Ich glaube, ich denke, es geht immer. Und besonders ich habe meine alten Kleidungen schon habe ich. Und ich denke, okay, wenn ich ein bisschen Kilos abnehme, dann vielleicht ich träge diese Kleidung wieder an. Klar. Aber weiß nicht, wann kommt dieser Tag. Oh mein Gott, ja, klar, richtig. Diese Fotos, eigentlich wir wollen über die Menschen nicht lachen, die ein bisschen dick sind oder ein bisschen dick viel manchmal. Ja, dicker geworden sind, aber dann, wir müssen daran also denken, wie ich das wieder also mich in Form bringen kann, Struktur, na? Das muss richtig sein, ansonsten werden wir natürlich, also man denkt, dieser Mensch, also wert nichts, wenn man eigene Gesundheit, eigenen Körper nicht eigentlich richtig in Kontrolle halten kann, was kann man im Leben? Wir müssen daran Gedanken machen und natürlich uns fit halten. Fit ist ein schönes Wort. Wir alle wollen fit werden und schön aussehen. Wenn wir fit sind, dann sehen wir automatisch schön aus. Das ist eigentlich so richtig verbunden. Nächste Person bitte. Finden Sie sich. Das ist dann auch ein bisschen neu. Ja, gerne bitte. Ich bin der Meinung, dass Menschen muss immer ein Auge auf das Gewicht haben, weil das ist sehr wichtig und wir müssen auch Start-Diät auch ein bisschen anders machen, wie kleinere Portionen Mahlzeit essen und dann auch die Saturated Foods ist auch sehr süchtig. Deswegen wir müssen auch die vermeiden und mehr Gemüse und Obst essen. Klar. Ja. Natürlich, also diese Menschen, wenn wir hier diese Fotos sehen, der Mensch ist ein bisschen zu dick und will nur faulenzen. Ist er lästig geworden? Ja. Warum müssen wir so viel eigentlich Last tragen immer? Das ist nicht einfach. Mein Gott, wenn wir ein bisschen leicht sind, dann können wir einfach hin und her gehen. Wir können einfach also das genießen, die Kleidungen, aber diese Süßigkeiten, sie ziehen uns ja an und wir vergessen dann alles. Oh, momentan diese Schokolade ist mir wichtig und wir vergessen alles anders. Und dann, manche Leute werden eigentlich zu dick und dann müssen sie sogar zum Arzt gehen. Das ist auch heutzutage, das ist ja nicht eine Überraschung. Früher sagte man, oh, er ist ein bisschen Mota Bhai, das wurde eigentlich als positiv angenommen. Also das heißt gesund und groß, alle wollen gesund und groß, aber dann heutzutage ist das die Definition von Gesundheit anders geworden. Jetzt Wellness und Fitness ist im Thema. Wir müssen irgendwie uns ja unter Kontrolle, Disziplin ist vielleicht ja ein richtiges Wort. Disziplin könnte uns helfen. Disziplin an ja, Essgewohnheiten oder was. Also man muss früh morgen aufstehen vielleicht oder dann physische Aktivitäten, egal was sie machen. Sie gehen zum Gym oder Fitnessstudio oder machen sie Yoga oder einfach wandern gehen. Einfach wandern.
das kann alles sein, aber wir müssen Zeit für uns haben, sparen und jeden Tag physische Aktivitäten müssen wir unternehmen. Okay, next. Bitte schon. Hallo Sir, kann ich etwas sagen? Gerne. Bist du dick oder? Nein, ich habe, Entschuldigung, also einfach, denkst du, einige halten sich dick. Zum Beispiel, vor einigen Tagen habe ich also einem Freund gesagt, heutzutage bin ich ein bisschen dicker geworden. Er sagte, nein, du bist nicht dick, du bist okay. Aber ich dachte, nein, ein bisschen dick bin ich geworden in Corona-Zeit. Ich denke auch. Aha, das wollte ich hören. Denkst du oder nicht? Ja, bitte schon. Ja. Hallo zusammen, ich heiße Pooja. Das ist nicht nur ein interessantes Thema, sondern auch aktuelles. Heutzutage sehen wir überall Bauchfett. Natürlich brauchen wir Fett, aber alles so viel ist ungesund. Während der Corona-Zeiten sitzen wir zu Hause und nicht machen viel Üben. Wegen des Grunds, viele Menschen werden dick. Es gibt viele negative Ursachen. Wir müssen jeden Tag einfach Übung machen. Man kann Yoga machen, Haushalt machen. Das man hat zu Hause. Nicht benötigen zu wohnen. Ja, wenn man dick sein, laden wir leider viel Krankheit ein. Nach meiner Meinung, Gesundheit geht vor Reichtum. Wir müssen unseren Körper kümmern. Wir wollen Obst und Gemüse jeden Tag essen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Sehr schon. Ja, und manche sagen, also alle wissen eigentlich schon, wir sind gut informiert, wir wissen, was man dick macht, was nicht, was sollte man essen, was nicht, das wissen wir auch. Trotzdem eigentlich, wenn wir Süßigkeiten oder Schokoladen sehen, dann vergessen wir alles. Wir werden einfach dumm, Idiot und essen einfach weiter. Und dann wir denken, nein, das ist kein Problem, nur heute soll ich essen und so viel kann ich auch kontrollieren. Jeden Tag kontrolliert man ein bisschen extra und dann wird das problematischer irgendwann. Also ich habe auch als Tipps im Internet gestern gelesen, man sollte vielleicht ein bisschen weniger Salz essen. Süßigkeiten, Salz und Ghee, also geklärte Butter kann man sagen. Ja, das sollte man sofort vielleicht wenig essen. Salz, Ghee und Süßigkeiten. Wenn Sie das kontrollieren können, dann bekommen Sie also Resultat. Und warmes Wasser auch frühmorgen, wenn Sie trinken, dann ist Fettlebigkeit unter Kontrolle. Aber physische Aktivitäten sind ein Muss. Ohne das geht es nicht. Und einige Freunde sagen, dass man sollte, wenn sie was essen wollen, zuerst die Gemüse und Obst. Sie sollten zuerst das essen. Und dann gibt es nicht genug Raum. Und dann essen sie natürlich diese Fladenbrot und Reis und alles anderes ein bisschen wenig. Sie denken, dass zuerst muss es diese Pizza essen und dann Roti und Reis, das alles muss ich essen. Dann, wenn ich immer noch einen Raum habe, nur dann Gemüse und Obst. Aber bis dann sind sie schon satt, dann wollen sie das nicht mehr essen. Also es wäre besser, wenn sie zuerst diese Gemüse oder Salate oder Obst essen und dann vielleicht was anderes. Das könnte auch vielleicht ein Trick sein. Okay, klar. Wir haben auch noch Freunde, die vielleicht über das Thema sprechen wollen. Wir hören aber gerne. Barkha, halten Sie sich für fit oder finden Sie ein bisschen zu dick? Bitte schon, wir hören Sie. Ich habe, Sir, jetzt habe ich
ein bisschen dick geworden. Aha, Sie sind ein bisschen dick geworden. Okay? Ja, Ah, schade. ich habe 4 bis 5 Kilo Weight abnehmen. Okay, Sie haben abgenommen oder zugenommen? Zunehmen. Zugenommen. Ja. Alles klar. Ja. Aber glücklicherweise, Gott sei Dank, glücklicherweise seit also 20 Jahren bin ich 65 und 70. Also seit 20 Jahren 65 und 70. Das ist immer noch unter Kontrolle. Gott sei Dank. Okay. Bitte. Heutige Thema ist sehr aktuell und interessant auch. Ich habe das gesehen, dass nicht nur die Essen oder die Gewohnheit, aber auch die Medizinprobleme. Manchmal gibt es die Menschen dick geworden. Zum Beispiel meine Schwester, sie hat seit 2 Jahren, sie hat Halsprobleme. Und während dieser Meditation, die hat die Gewicht 4 bis 10 Kilo zunehmen. Und deshalb, ich denke, dass nicht nur die Essen oder nicht bewegen oder das nicht die Gründe für Dicke. Nicht zu viel bewegen oder Stress haben, viel Alkohol trinken, diese auch Gründe für dick geworden. Und auch in Kindern, sie sind nicht außer spielen oder haben nur am Internet oder am Telefon arbeiten oder studieren. Sie sind auch die großen Gründe für die dicke werden. Und auch wann manchmal wir haben Disziplin in die Leben. Zum Beispiel musst du aufstehen und kontrollieren zu Diät und auch die viel Wasser trinken, am Abend nicht zu spät essen. Diese auch kann manchmal hilft uns nicht zu dick werden. Und meine persönliche Erfahrungen, ich habe viel Verwandte, meine schwierigen Vater, es ist sehr dick. Er ist 120 Kilo. Und mein Bruder, auch meine andere Family-Mitglieder, sie sind sehr dick. Und weil sie die größte Gründe ist, sie möchten nicht spazieren gehen oder hat nicht Kontrolle über Essen. Und auch sie sind gerne süß zu essen. Auch die die essen mit viel Ghee oder frische Essen und manchmal Kachori, Pakori, sie essen gerne diese Essen. Oh. Ich bin auch nicht so dick, aber heutzutage ich habe meine 4 bis 5 Kilo zunehmen, Weight zunehmen. Für meine Weight zu aufbauen ich stehe auf nur am Morgen, spazieren gehen, am Treadmill auch laufen und auch ich probiere nicht so viel essen oder spät am Abend essen. Aha, bitte schon. Also ich hoffe, dass dein Opa kann nicht Deutsch, ne? Also du hast gesagt, er ist ein bisschen zu dick. Okay, kein Problem. Ja. Okay, nächste Person bitte. Das ist ja schon, wir sagen einfach unsere Erfahrung und dann vielleicht bekommen Tipps auch. Welche Gewohnheiten können uns helfen? Ja, Freunde, wer will dazu was sagen? Bitte. Ich habe einen Punkt. Jetzt, wir sind alle im
Ja, natürlich. Wir müssen ja gute Gewohnheit, wir müssen eigentlich Zeit haben. Wir müssen uns Zeit gönnen. Wenn wir essen, dann mit Fokus müssen wir essen. Man sagt, wenn wir also essen, während des Essens gibt es hier einige Lars. Sie können vielleicht das Essen richtig, also zeitlich verdauern. Ansonsten, wir konzentrieren nur auf das Programm und wir wissen auch nicht, wie viel wir gegessen haben. Manchmal, das ist ja auch so, leider. Okay? Shubham, bist du dran jetzt? Oder holst du nur einfach Tipps? Also, das ist unsere Gewohnheit. Jetzt ich suche, gerade, ich suche das, wie kann, was soll man essen, damit man nicht Fettlebigkeit hat. Und da denke ich nur an Essen. Ich sollte vielleicht suchen, welche gute Gewohnheiten können dazu führen. Aber ich denke, was soll man essen? Wir denken zu viel über das Essen. Ja. Ja, hallo, guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist Fettbauch oder Bauchfett. Ich wollte sagen, es ist nicht Bauchfett, sondern man kann Bierbauch auch man kann sagen. Und wir alle haben Bauch und natürlich alle für das Bauch, alles für das Brot. Und alles geht um das Brot. Und es wird gesagt, dass wir sind das, was wir essen. Und natürlich, wenn wir etwas Fettiges essen, dann werden wir natürlich dick und fett auch. Und wir abbauen zu viele Kalorien. Dann alle Menschen oder alle brauchen sich eine gute Gewohnheit, eine gute Körperlichkeit und Gesundheit und alle gute Sachen für sich selbst. Aber niemand achtet darauf, solche Sachen zu kontrollieren oder alle versuchen etwas zu vermeiden, aber niemand das wirklich in der Realität kontrolliert. Alle wollen, was sie wirklich mögen. Zum Beispiel, wenn mögen, alle wissen, dass Zucker und Salz, alle weiße Sachen sind sehr gefährlich für die Gesundheit. Aber trotzdem essen wir zu viele Zucker und zu viele Salz in unserem Alltag. Aber wir versuchen, aber man kann davon völligerweise nicht verzichten. Dies nicht verzichten. Und wir heutzutage haben wir zu viele Bauch oder Bauchfett. Wir haben zu viele Bauchfett entwickelt. Und Bauch ist ganz normal, unsere Bauchshape oder Gestaltung ist rund. Alle wissen, dass das ist kein okay. Aber wenn man einen Bierbauch entwickelt, das wird ein Problem. Dann das ist sehr gefährlich und wie sagt man? Also Shubham, was meinst du, wenn du Bierbauch sagst? Ist das hier Bierbauch? Meinst du? Ja, Sir, Bierbauch und Bierwange sind sehr berühmt oder bekannt. Bierwange, wenn man zu viele Bier trinkt, dann unsere Wange werden zu viele dick und unsere Bauch werden zu viele unsere Bauch entwickelt extra Fett. Okay, also deshalb. Also so entwickelt es eigentlich bei uns, auch wenn man Bier nicht trinkt, dann also vergrößert man den Bauch. Ja, okay, verstanden. Also wegen Bier, also das ist Bier so gefährlich, das wusste ich nicht. Aber jetzt weiß ich. Danke. Klar. Und dann heutzutage man ist sehr faul geworden oder mögen nur Faulenzen. Und nichts zu tun und nichts mehr zu bewegen oder nur zu Hause zu bleiben und die Zeit mit dem Handy verbringen. Das sind heutige unsere Lebensgewohnheiten geworden. Und das ist wieder sehr schädlich oder wie eine Schande zu sagen, dass aber trotz genießen wir solche Sachen auch manchmal, weil wir keine andere Alternative haben. Und es wird gesagt, man soll rohes Gemüse essen, man soll alles wie alle anderen rohes essen, trotz wir trinken heutzutage Saft, kein Problem. Kein Problem. Ja, aber Saft
Abtrinken ist kein Problem, aber heutzutage Satz wird von anderen Soda ersetzt. Oder statt Satz werden wir heutzutage Soda oder Cola oder Getränk, andere kalte Getränke trinken. Das ist wieder eine negative Sache. Und das solche Sachen soll man vermeiden und wie man sich gesund bleiben oder wie man sich gesund halten. Denn man soll sich bewegen jeden Tag, spazieren zu gehen oder laufen oder rennen oder spielen mit den anderen oder Fußball spielen. Man kann solche Aktivitäten machen, wenn heute während dieser Pandemie, wenn andere Alternativen nicht oder erreichbar ist, dann soll man zu Hause Yoga machen. Das kann auch eine gute Wahl sein. Und anderes dann findet man. Das ist ja, alles rohes Gemüse ist in Vegetarian oder etwas anderes oder unsere andere Interesse, neue Interesse entwickeln oder finden die Wege, woran wir gemütlich fühlen oder wofür wir uns gemütlich fühlen. klar. Und neue Sachen machen, damit wir uns mit der Natur verbunden finden. Also etwas, was eigentlich positiv bewirkt. Normalerweise haben wir solche Konkurrenz. Du verdienst viel Geld, ich verdiene mehr als du. Normalerweise solche Gedanken, solche Wettbewerb gibt es da im Alltag. Aber man sagt normalerweise nicht, ich werde fitter als du. Also, Ja, du das wäre sollst, besser sein, wenn man so denkt, du hast so viele Gesundheit, dann ich mache Wettbewerbe an dich und ich werde auch viel gesünder als du werden. genau. Solche Sachen denkt man nicht. Das hilft dann beiden, na? Also heutzutage, also in den letzten 2 Jahren habe ich eigentlich auch davon gehört. Fitness Challenge, also einige Freunde. Und das ist ja sehr, sehr positiv. Das halte ich ja auch für positiv. Wir sollten Fitness Challenge haben, vielleicht. Das hilft. Okay. Noch jemand bitte? Das ist toll, was Shubham gesagt hat. Also im Alltag müssen wir so anders denken. Nicht nur für Geld, aber auch für Fitness. Wir verzichten auf vielleicht schlechte Gewohnheiten. Das hilft. Wir nehmen gute, positive Gewohnheiten. Das wäre besser. Yoga oder egal, eigentlich Sie müssen selbst entscheiden. Niemand kann sagen, dass du musst so. Sie machen, was ihnen passt oder was für sie gut ist. Aber machen Sie etwas. Ja. Next. Wer ist dran? Ihre Erfahrung. Hat jemand irgendwann solche Experimente gemacht? Also solche Experimente, also etwas für Fitness. Vielleicht haben Sie bestimmten Pulver gegessen oder etwas gemacht und das hat sehr gut geholfen. Bitte sagen Sie, damit wir auch andere benefitieren. Ja, ich habe nichts experimentiert, aber ich habe einen Freund, der hat die Proteinpulver-Shake gemacht und er hat eine Nierenprobleme wegen mehrere Protein. Aha. Und wenn wir nehmen diese Proteinshake, wir müssen auch mehr Fitness machen, vielleicht mehr als 3 Stunden pro Tag. Dann ist es gut. Ohne Fitness, Protein ist auch sehr schädlich und für Nieren, das ist sehr schwer vorvertragen. Jack. Sehr gut. Also Freunde, das ist ja auch manchmal gefährlich. Wir sollten einfach nicht so verrückt werden. Wir wollen alles für Fitness, wenn wir zu dick werden. Aber dann müssen wir auch Gedanken machen, was mache ich? Funktioniert das? Sie sollten nicht einfach einige, also sagen, in 10 Tagen werden Sie dick oder slim, ja?
Sie werden also schlimm auf Deutsch, na? Wenn sie ohne Gedanken einfach etwas folgen, das ist auch ungesund manchmal. Vielleicht, Sie müssen zuerst recherchieren, also Protein und dann man isst nur Protein und keine Bewegungen. Das funktioniert nicht, einfach nicht. Das geht nicht. Sie müssen richtig daran recherchieren. Ja? Ich mag die Sudarshan Kriya. Okay, Sudarshan Kriya. Das hilft, oder? Ja. Sehr gut. Das ist toll. Also was macht man dann? Das ist auch wie ein Yoga. Ich habe ja Yoga gemacht, aber Sudarshan Kriya habe ich noch nicht probiert. Ich habe viel gehört, aber noch nicht selbst versucht. Ich helfe, it is not yoga. Das ist noch Yoga. Ja, richtig. Not, yeah. Und wie heißt der Baba? Also zum Beispiel, ja, Sri Sri, genau. Also das ist toll, gut. Ich sage einfach, andere sollen das auch wissen eigentlich. Ich habe einfach hier dieses Foto gezeigt. Das bedeutet nicht, dass ich bin Bhakt von. Aber natürlich, Yoga gefällt mir und ich bin davon wirklich darauf sehr stolz, dass dieser Mensch also viel Yoga populär gemacht und jetzt Yoga ist wieder in Indien. Yoga war immer da, aber inzwischen wurde das vielleicht einfach, also das wurde weg. Das Disziplin. Richtig. Und heutzutage immer mehr Menschen sprechen über Yoga. Immer mehr Menschen sprechen über Bioessen. Immer mehr Menschen sprechen über Fitness und Wellness. Das ist positiv, dass unsere Gesellschaft daran Gedanken macht und wir Jugendlichen mitmachen. Aber dann gleichzeitig, es gibt auch Menschen, die eigentlich sowas essen. Das ist noch das Kind, aber dann die Hand sehen Sie, das ist, hier sieht man auch Fett. Wie wir essen, was wir essen, das wirkt eigentlich. Ja, es geht mehr populär in Corona-Zeit. Natürlich, Yoga und Ayurveda, die beide werden populärer, immer populärer. Aber immer noch, das also wissen nicht eigentlich viele von uns, wenn wir Yoga und Ayurveda, unsere Schätze, wenn wir sie ein bisschen näher kennen, dann benefitieren wir lebenlang und nicht nur wir, eigentlich unsere Familie, Freunde, Bekannte, Verwandte, Nachbarn, alle werden benefitieren. Weil ich habe eine Welt, Sie haben Ihre Welt, wir alle haben unsere kleine Welt, na? Wir alle haben. Und dann, wenn ich sowas Positives mache, die alle werden benefitiert. Also wir sollten eigentlich über Positivität, über gute Sachen, unsere Kultur, was natürlich hilft, wir sollten das auch, Werbung machen, immer wieder. Sie haben vielleicht auch beobachtet, immer wieder bringe ich ein Thema, das mit Kultur zu tun hat, etwas, oder mit Gesundheit zu tun hat, oder also Yoga, Ayurveda, diese Themen sind immer wieder da hier. Wir sprechen darüber. Ich weiß, wenn wir über diese Themen sprechen, werden wir immer mehr informiert und benefitieren davon. Ja. Gut. Okay. Wer ist noch jetzt dran, bitte? Vielleicht in 5 Minuten haben wir dann frei. Aber sagen Sie einfach, Santosh, sind Sie heute zum ersten Mal hier? Sie waren aber schon früher auch. Ja. Nein, gestern war mein erster Tag. Oh, gestern waren Sie. Ja. Alles klar. Ja, bitte. Ihre Erfahrung wollen wir auch gerne noch hören. Okay. Ich habe auch einen Hinweis, einige Tage früher, ich habe Intervall-Fasten gemacht. Es ist Essen nur in 8 Stunden und andere 6
19 Stunden wir essen nicht. Und es ist auch hilfreich und ich habe 2 Kilo abgenommen. Gratulation. Und, ja. Ja, cool. 2 Kilo abgenommen. Ja, das hilft natürlich. Aber es gibt ja auch Menschen, sie sagen, wenn wir bestimmte vielleicht Wege finden, dann können wir innerhalb, also vielleicht in 30 Tagen vielleicht 15 Kilo abnehmen. Ja, einige sagen solche Strategien. Es gibt ja bestimmte Yoga oder Aktivitäten, die muss man führen, erleben. Es gibt Wege. Also, wenn Sie ein bisschen dick geworden sind, kein Problem. Sie sollten einfach ein bisschen Disziplin haben, diese Aktivitäten vielleicht üben und Diet, also Essgewohnheiten, ja, verbessern. Dann helfen die sich schon, natürlich. Das kann gemacht werden, das ist immer noch kein Problem. Und wir sollten nicht, ja, über andere lachen, du bist ja sehr dick. Nein, sie werden auch vielleicht irgendwann, wenn wir ja, das nicht ernsthaft nehmen. Wir müssen verstehen, dieser Körper gehört uns. Oh, das ist auch unsere Pflicht, den Körper in Form haben, in Form bringen. Natürlich, nicht nur Körper, auch Charakter. Ja, das müssen wir natürlich, ja, richtig in Kontrolle haben. Kilo in 20 Tagen verloren. Wie viel Kilos? 5 Kilo in 20 Tagen. Super, das ist toll. Also wie hast du denn das geschafft? Würdest du Tipps, also Erfahrung hier teilen oder das ist Geheimnis? Not diet. Okay, Diet. Ja, sehr schon. Sehr schon. Exercise, natürlich, ja. Körperliche Übungen, physische Übungen sind, ja, muss. Einfach wenig essen hilft nicht. Sie müssen ja natürlich wenig essen, aber dann diese Übungen, Körperübungen, ja, gut. Sir, alle jetzt heutzutage möchten eine hübsche Gesundheit haben oder eine junge, fitte, slim Gesundheit oder Körper haben. Natürlich. Aber alle können das nicht verstehen und alles ist nicht das, was am ersten Blick sieht. Wie zum Beispiel, es gibt ein dicker Mann, er wollte dünner werden. Dann im Markt gibt es zu viele Geschäfte. Hier wird man in 20 Tagen 5 Kilo abnehmen, dann wird er 3 Monaten dünner. Sowas Bewegungen gibt es oder man soll Keto Diet nehmen. Ich denke, das alles in Parts. Es gibt keine Alternative ohne sich bewegen oder ohne Exercise zu machen oder Extremsport zu treiben. Und alle sind wie nur Parts und davon benefit niemand. Und das ist nur eine Strategie der Werbungen und wie sagt man? Inzwischen haben. Nein, dünn werden. Ja. Dünn werden möchten wir alle, aber Also, dünn werden bedeutet sich leicht oder sich comfortable fühlen. Das vielleicht. Schlank ist okay, aber dünn ist negativ eigentlich. Dünn bedeutet dann, also das ist zu wenig, chipdi. Das wäre dann, also dünn, ja. Das ist aber negativ. Das ist aber negativ. Das ist wieder extrem. Extrem. Sie haben gerade auch über Extremsport gesagt. Also extrem ist immer, allzu viel ist ungesund. Extremsport oder dünn werden und alles. Das geht nicht. Extrem ist nicht gut. Wir sollten vielleicht einen mittleren Weg haben. Einfach Disziplin und Mittelweg. Nicht extrem. Dann ist das problematisch.
Ja, Und alle 5 Kilo in meinem Monat abzunehmen, ist keine Magie. Und wirklich eine Quatsch, das kann niemand schaffen. Und es klingt wie eine Magie nur. Solche Sachen nicht man kann verwirklichen. 5 Kilo braucht man zu viele Bewegungen oder zu viele starke Aktivitäten oder zu viele, wie sagt man, Training, intensive Training braucht man dafür. klar. Nur das geht nicht. Nur Essen vermeiden und Keto Diet machen, nur bestimmte Protein nehmen, wieder eine Quatsch. Das funktioniert Also nicht. alles ist, weil wir alle typische Gewohnheiten oder alle typische Bewegungen machen. Ja, das ist ein Package. Sie müssen das ja nicht nur klar, richtig. Also dünn werden ist immer noch okay, aber dumm werden ist problematisch. Wir werden dumm, wenn wir auf den Körper nicht achten und Geist. Ja, wir sind Menschen und Menschen werden eigentlich sehr intelligent gehalten. Na? Wir müssen daran Gedanken machen, Freunde. Nur dann werden wir glücklicher und gesund und können alles eigentlich. Wenn Sie gesund sind, dann sind Sie auch glücklich. Das ist so gut miteinander verbunden. Wenn Sie gesund sind, sind Sie glücklich und dann die Familie, dann sind Sie immer gut gelaunt. Und wenn Sie gut gelaunt sind, dann schaffen Sie gute, positive Atmosphäre. Egal Sie ein Vater sind oder Student oder Mutter, wenn Sie gut gelaunt glücklich sind, dann verbreiten Sie auch solche Positivität weiter und weiter. Freunde, also, wir lernen das. Okay, heute bin ich ein bisschen dick geworden. Jetzt schaffe ich aber dann wieder mit Disziplin und ja. So, dick geworden ist kein Problem, aber wenn man ein Fettbauch entwickelt, das wird ein Problem. Und so, wie kann man so Probleme Aber eigentlich, was ist ein Problem? Das ist auch relativ. Sie sagen also, Fettbauch ist ein Problem. Ich sage, Fettbauch ist immer noch nicht Problem. Also Krebs ist ein Problem. Man sagt, Krebs ist kein Problem, wenn Sie keinen Charakter haben, das ist ein Problem. Eigentlich, das ist relativ. Wir müssen Disziplin haben und dann alles vielleicht in Limit. Ansonsten, wir werden krank, wir werden nicht fit. Bilanz müssen wir haben. Ich finde mehr relation alles Thema like start where that the starting action Sush, Salz, Oil, Ghee. Das sollte man reduzieren, nicht viel essen. Ja. Klar. Also nicht viel Salz essen, nicht viel Süßigkeiten essen, nicht viel Ghee essen und auch diese Imbiss. Imbiss ist auch problematisch. Fast Food, Imbiss, also nicht Yes. einfach. Vielleicht mehr Gemüse oder Früchte, Obst, das sollten wir vielleicht mehr und vor dem Essen vielleicht. Dann hilft das. Und dann einige Aktivitäten, Yoga-Aktivitäten, physische Aktivitäten, das alles also als Package nehmen wir. Aber nur nicht erst dann, wenn wir dick werden. Wir sollten das im Alltag, auch wenn wir fit sind, dann werden wir nicht ja ungesund. Klar. Vielen lieben Dank, Freunde. Vielleicht am Ende sagt noch jemand etwas. Barkha, willst du was sagen? Und dann, damit sind wir fertig. Bitte. देखिए also hat schafft viele Probleme, Bluetooth und Herzprobleme, Leberprobleme, es gibt auch zum Beispiel meine und Asthmatik auch. Meine Schwiegervater hat diese alle Probleme. Weil junge Gewichtheit hat. Und deshalb ich denke, dass man muss immer man muss zu die Fett reduzieren, zu healthy zu bleiben, gesund zu bleiben.
Ja, also Freunde, sie sagt aus persönlicher Erfahrung, wenn sie einmal dick werden, dann gibt es viele Probleme, Krankheiten, ein nach dem anderen und dann ist es zu spät. Also sie sind glücklich, wenn sie immer noch fit sind. Sie müssen, das ist eigentlich Herausforderung heutzutage. Wir haben ganz anderen Lebensstil. Wir müssen alles eigentlich im Kopf haben, was wir essen, wie wir verhalten, mit wem wir sind, also alles, Freunde. Ansonsten wird es zu spät. Die Menschen, sie an solchen Problemen leiden, nur sie können das verstehen eigentlich. Also. Ja, es war nicht auch macht die etwas zu erhalten. Genau. Und wir legen eigentlich Wert an die Gesundheit, wenn wir einmal ungesund werden. Das ist auch die Schade. Wir sollten also das wertvoll schätzen. Wir sollten fit bleiben. Ansonsten ist das ja zu spät. Vielen lieben Dank, Freunde. Es war wirklich eine große Freude, dass Sie alle so begeistert über das Thema sprechen und sich also gut fit halten wollen. Dankeschön.